Good morning and good morning. Guten Morgen und guten Morgen. We did not even finish the first verse. Wir haben noch nicht einmal den ersten Vers fertig. So let's continue. Lass uns also weitermachen. So Paul simply said that he was sent by Jesus Christ. Paulus sagt uns, dass er von Jesus Christus gesandt wurde. Look, there's a difference if you call yourself an apostle Da gibt es einen Unterschied, ob du dich selbst einfach Apostel nennst or if you call yourself an apostle of Jesus Christ. oder ob du dich als einen Apostel von Jesus Christus bezeichnest. And that's what Paul did. Genau das hat Paulus getan. Let me tell you why. Ich sage dir warum. Because apostle means one who is sent to represent the one who sent him. Ein Apostel ist jemand, der gesandt wird, um den zu repräsentieren, der ihn gesandt hat. So that means every apostle is supposed to represent Jesus Christ well. Das bedeutet, dass jeder Apostel somit die Aufgabe hat, Jesus Christus gut zu repräsentieren. Think about this. Denk mal darüber nach. If every apostle that calls himself an apostle today Wenn jeder Apostel, der sich selbst heutzutage als Apostel bezeichnet, would understand that he's not just an apostle, but he's sent by Jesus Christ, verstehen würde, dass er nicht nur ein Apostel ist, sondern von Jesus Christus gesandt ist therefore he has to represent Jesus Christ very well, und daher Jesus Christus wirklich gut zu vertreten hat, the world would be a different place. wäre die Welt ein besserer Ort. Look, and then he says, through the will of God. Schau mal, dann sagt er, nach dem Willen Gottes. So you can't choose to be an apostle. Kannst du somit selbst entscheiden, ein Apostel zu sein? You cannot. Nein, das kannst du nicht. Jesus Christ chooses that. Jesus Christus beschließt das. And this is once we understand that, a lot of things change in our lives. Wenn wir das verstehen, ändert das vieles in unserem Leben. Why? Because we will never try to be anything, not an apostle, not a prophet, not a pastor. Warum? Denn dann werden wir nie versuchen, irgendetwas zu sein, weder ein Apostel, noch ein Prophet, noch ein Pastor. Because if God called you, or if Jesus Christ called you to be an apostle, then he will tell you. Wenn Jesus Christus dich berufen hat, ein Apostel zu sein, dann wird er es dir sagen. And if he doesn't tell you, then obviously you are not an apostle. Und wenn er es dir nicht sagt, dann bist du offensichtlich kein Apostel. Look, I'm going to talk a little bit about this because it's very important. Schau, ich werde ein wenig darüber sprechen, weil ich glaube, dass es sehr wichtig ist. Because Paul was very clear it was the will of God that he was an apostle. Paulus war sehr klar darüber, dass es Gottes Wille war, dass er ein Apostel war. So many people have come to me in my lifetime So viele Menschen sind in meinem Leben zu mir gekommen and said to me this, und haben Folgendes zu mir gesagt. Reinhard, I have this desire to be a pastor. Reinhard, ich habe diese Sehnsucht, ein Pastor zu sein. I believe that I am a prophet, but I'm not sure. Can you confirm that? Ich glaube, dass ich ein Prophet bin. Ich bin mir aber nicht ganz sicher. Kannst du mir das bestätigen? Or I think that maybe I'm called to be an evangelist. Oder ich glaube, ich bin zum Evangelisten berufen. I always tell people the same thing. Ich erkläre den Menschen immer das Gleiche. Most likely you are not. Höchstwahrscheinlich bist du es nicht. You know why? Weißt du warum? Because Jesus is the one who chooses the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and the teachers. Denn Jesus ist derjenige, der die Apostel, die Propheten, die Evangelisten, die Pastoren und die Lehrer auswählt. And if Jesus chooses, he will tell them. Und wenn Jesus sie beruft, wird er es ihnen auch sagen. And if he hasn't told you, that means because you are not. Wenn er es dir nicht gesagt hat, dann, weil du es nicht bist. Think, how did Jesus choose his 12 apostles? Überlege mal, wie Jesus seine 12 Apostel ausgewählt hat. Many Christians live such a wrong way. Viele Christen leben auf so eine falsche Art. We start to fast and pray, to fast and pray, Wir fasten und beten, to try to find out what Jesus has called us to be. um herauszufinden, wofür Jesus uns berufen hat. But look, Aber schau mal, it was the divinely appointed plan of God es war der vorbestimmte Plan Gottes, for Paul to be this apostle. dass Paulus ein Apostel ist. And he's the apostle of Jesus Christ, not of men. Er ist der Apostel von Jesus Christus, nicht von Menschen. So look at this. Schau dir das an. One day Jesus said, Eines Tages sagte Jesus, there was a crowd of people around him. und da war eine große Menschenmenge um ihn herum, And he said, und er sagte, Simon, you're an apostle. Simon, du bist ein Apostel. John, you're an apostle. Johannes, du bist ein Apostel. He did not come and say, guys, fast and pray to find out which one of you is an apostle.
Er sagte nicht, Jungs, kommt und betet und fastet, um herauszufinden, wer von euch ein Apostel ist. And if you don't fast and pray, you will never discover. Wenn ihr nicht betet und fastet, werdet ihr es auch nicht herausfinden. It was appointed by God himself through Jesus Christ. Sie wurden von Gott selbst durch Jesus Christus eingesetzt. Do you know, I remember when I was in Bible school Ich kann mich erinnern, als ich auf der Bibelschule war, that one of our Bible school teachers said this. sagte einer unserer Lehrer Folgendes. He said, if everybody would be in the so-called full-time ministry, Wenn all jene im sogenannten vollzeitlichen Dienst wären, who Jesus really wants to be there, weil Jesus sie dort wirklich haben will, and who everybody would not be there who Jesus does not want to be there, und wenn all jene es nicht wären, weil Jesus es nicht will, the church would be so much better. wäre die Gemeinde umso viel besser. And I never forgot that. Das habe ich nie vergessen. So if Jesus called you to be one of the ministries, then he will let you know. If he doesn't tell you, be in peace. Wenn Jesus dich für ein Amt beruft, dann wird er es dich wissen lassen. Und wenn nicht, dann sei einfach im Frieden. Paul was so clearly, it was divine appointment that caused him to be an apostle. Paulus war sich so sicher, dass es eine göttliche Berufung war, die ihn zu einem Apostel machte. And Jesus was the one who did that. Jesus war derjenige, der das tat. And then he says, our fellow believer Sosthenes joins me in writing to you this letter. Dann sagt er, unser Glaubensbruder Sosthenes schließt sich mir an, um euch diesen Brief zu schreiben. Isn't that interesting? Ist das nicht interessant? We always say, oh, the letter of Paul to the Corinthians, but that's actually not true. Wir sagen immer, oh, der Brief des Paulus an die Korinther. Aber das stimmt eigentlich nicht. Why is this not true? Warum ist das nicht richtig? Because Paul himself said there were two of them writing these letters. Paulus selbst sagt, dass sie beide diesen Brief schrieben. He said, Sosthenes is writing this letter with me. Er sagt, Sosthenes schreibt diesen Brief gemeinsam mit mir. So I don't believe that Paul wrote it and Sosthenes just put his signature there. Also ich glaube nicht, dass Paulus ihn geschrieben und Sosthenes ihn nur unterschrieben hat. You know, it's like Daniel and me. Es ist wie bei Daniel und mir. When we have to write something to the students of the EPS or to the people who work with us, Wenn wir etwas an die Studenten der EPS oder an die Menschen, die mit uns arbeiten, schreiben müssen, I don't write it and then say to Daniel, just tell the people that we wrote this. schreibe nicht ich es und sage dann zu Daniel, er soll allen sagen, dass wir beide es geschrieben haben. If I write it, I only say this is from me, Reinhard. Wenn ich es schreibe, sage ich nur, dass es von mir ist, von Reinhard. But so many things Daniel and me wrote together and then we let people know that's us. Aber so viele Dinge haben Daniel und ich zusammen geschrieben und dann lassen wir die Leute wissen, dass es von uns ist. Isn't that incredible? Ist das nicht unglaublich, That Sosthenes wrote the letter together with Paul. dass Sosthenes den Brief gemeinsam mit Paulus geschrieben hat? But look at this. Aber schau dir das an. Paul calls him his fellow believers. Paulus nennt ihn seinen Glaubensbruder. Isn't that incredible? Ist das nicht unglaublich? Oh, only apostles are allowed to write letters. Oh, nur die Apostel dürfen Briefe schreiben. See, again we see Paul never considered himself superior to anybody. Wieder sehen wir, dass Paulus sich nie als jemandem überlegen betrachtete. That's the true heart of the gospel. Das ist das wahre Herz des Evangeliums. See you tomorrow. Wir sehen uns morgen.